Ich glaub, wenn du aufwachst, dann bist es, dann lebst es. Wir haben immer am Feld oder im Weingarten gearbeitet, als Kinder schon. Weil ich glaub, ich war dann der treibende Motor für das. Ich hab gewusst, was man alles machen kann draus. Und das haben wir auch dann. Wir haben aus allem, was wir an Obst haben, haben wir was gemacht. Das ist das Schöne dran, muss ich sagen. Du bist eigentlich rund ums Jahr beschäftigt. Und dann ab ungefähr Mitte September beginnt die Weinlese heuer. Das ist dann eigentlich die Krönung von dem ganzen Jahr, muss man sagen. Und da helfen Freunde mit und da gibt's ein gutes Essen und ein bissel eine Feier und so. Und das ist schön. Und im Buschenschank ist es so, was magst, was schnell geht und trotzdem sehr gut schmeckt. Und du willst ja das verarbeiten, was du hast, weil meine Produkte, weiß ich, dass die nicht gespritzt sind. Da kannst du in den Apfel reinbeißen, ohne dass du weißt, dass da ist jetzt ein Haufen Gift drauf. Und das liebe ich oder lieben wir. Und dann sind wir auf das gekommen, Urlaub am Bauernhof, haben wir's von wo gehört und dann haben wir sich dem angeschlossen. Und ja, ich find das eine ganz eine gute Idee, weil du hast für das, dass du dort Mitglied bist, ganz viel, was die für dich tun. Die Gäste musst du selber holen, das ist klar. Aber die Unterstützung geben sie dir voll. Also die meisten suchen, glaub ich, die Idylle, die Stille und auch, dass da noch die Uhren ein bissel langsamer ticken, weil bei uns ist ein bissel ruhiger. Wenn du jetzt zum Beispiel auf die Nacht da unten sitzt im Garten und da kommen die ganzen Vögel und streiten und du schaust nur rundherum und hörst die ganzen Geräusche von der Natur. Ich glaub, das holt dich voll runter. Das ist so wie ein Paradies. Und ich glaub, das suchen die meisten Leute. Sie wollen einfach wieder zu sich selber kommen. Was mir so gut gefällt, ist, sie kommen als Gäste und gehen immer als Freunde. Wir haben schon so viele Freunde gewonnen dadurch. Das ist auch schön. Also wir machen es wirklich mit Leidenschaft. Das gefällt uns.